Schon im ersten Jahr hat diese Serie die Produzenten begeistert und die Nachfrage unserer Erwartungen bei weitem übertroffen. Durch ihre einfache Produktionsweise, ungestutzt und nahezu ohne Hemmstoffeinsatz erfüllt diese Serie alle Anforderungen an ein modernes Produkt. Frühblühend und kompakt, hohe Flächenproduktivität, starker Auftritt am Point of Sale, hervorragende Durchblüheigenschaften beim Verbraucher, Drums definieren Verbenen ganz neu. Aktuell besteht das Sortiment aus sieben Sorten und wird jetzt um Red White erweitert. Eine kontrastreiche Ergänzung zu den zweifarbigen Sorten. Drums werden unterstützt mit diesem aufmerksamkeitsstarken Marketingkonzept. Drums, take the lead!